Dieses rote Warnlicht sagt Stopp, nicht eintreten, denn da hinter dieser Tür wird gerade telefoniert. Genauer gesagt, da findet Telefonseelsorge statt, aber die dürfen wir nicht filmen, sagen zumindest Frau Schmidt, Pfarrerin bei der evangelischen Kirche, und die Frau Klier von der katholischen Kirche. Und die beiden Kirchen sind die Träger der Telefonseelsorge. Schön, dass wir da sein dürfen. Warum dürfen wir da nicht filmen? Weil ein Seelsorgegespräch etwas sehr Persönliches ist, das viel Vertrauen erfordert. Und da darf niemand mithören. Und Also erst recht nicht die Öffentlichkeit. Wir sollen also weder die Anrufer mitbekommen, aber auch nicht die Telefonseelsorger. Warum die nicht? Wir sichern damit die Niedrigschwelligkeit dieses Angebotes. Niemand soll mit eben bekannten Personen telefonieren. Frau Klier, wie viele Menschen rufen denn hier in Gießen jedes Jahr so an? Das sind so 12.000 Menschen, die hier anrufen. Das ist eine ganze Menge. Ja. Und wer ruft da so an? Menschen unterschiedlichen Alters, auch egal ob Männer oder Frauen, vorzugsweise eher ältere Menschen, die zum Telefonhörer greifen. Aber wir haben noch das Angebot der Mail-Seelsorge und der Chat-Seelsorge. Da greifen eher Jüngere drauf zurück. Und was sind so die drängendsten Probleme, gerade jetzt mit Beginn der Adventszeit auch? Telefonseelsorge ist der Seismograph in der Gesellschaft. Das größte Problem ist die Einsamkeit. Und nun hören wir auch Aktuelles. Existenznöte, Angst vor der Zukunft. Der Ukraine-Krieg spielt natürlich auch eine Rolle. Hört man denn von den Menschen noch mal was, die hier angerufen haben? Gibt es da Rückmeldungen? Ja, gibt es tatsächlich, und wir freuen uns auch darüber. In dem Buch schreiben wir die anonymen Rückmeldungen wieder ein. Da dürfen wir mal reingucken. Gerne. Also da sind natürlich die Namen auch geschwärzt, da sind keine Adressen, die man lesen könnte. Und wenn man da durchblättert, das sind ganz herzliche Briefe, die da eingehen und ganz warme Nachrichten, die da ankommen, wie zum Beispiel dieses Zitat einer Anruferin: Engel haben nicht immer weiße Flügel, sie sitzen auch manchmal in der Telefonseelsorge. Das tut gut, gell? Sehr. Und an dieser Stelle möchte ich auch gern unseren Respekt ausdrücken, den Ehrenamtlichen gegenüber, die die Telefonseelsorge am Leben halten und ihren Dienst tun. Sie suchen weitere Telefonseelsorger. Was muss jemand mitbringen, der sagt, ja, ich fühle mich dazu berufen, ich möchte am Telefon Seelsorge betreiben, ehrenamtlich? So jemand sollte eine gewisse Offenheit mitbringen und bereit sein, sich in einer Gruppe selber zu reflektieren. Und bereit sein, andere Lebensentwürfe zu akzeptieren als nur den eigenen. Und dazu wird man dann aber auch richtig ausgebildet, richtig? Ganz genau. 1 Jahr lang dauert die Ausbildung und es gibt unterschiedliche Themen, die besprochen werden, sodass man gut am Telefon seinen Dienst hat. Frau Schmidt, Frau Klier, vielen Dank, dass wir kommen durften. Vielen Dank für Ihr Engagement. Und wir halten abschließend fest, sollten Sie ein Problem haben, mit dem Sie bei der Telefonseelsorge anrufen wollen, dann machen Sie das bitte. Unter 0800 3 mal die 1 0 3 mal die 1. Und wenn Sie sich berufen fühlen, als Telefonseelsorger sich ausbilden zu lassen, Bewerbung einfach an telefonseelsorge-gießen-wetzlar.de. Denn wir sehen, die Nachfrage ist groß.